perfekt für Teil, oder? Jo. Oder? Theoretisch, nur mal so. Ja. Ja, das ist auch noch rein. Bei Thread könnte man auch, aber wozu, oder? Ist der Teil dann da auch lieber? Könnte es auch schon gut sein. Na klar, bei Kai spart man sich dann halt einen Print, ne, den man Ja, oben braucht. okay. Ja, perfekt. Mein altives Auge hat das gesehen. Ja, kein Ei. Also keinerlei. Aber hier, ja, was liegen. Oh, so lange geklemmt eben. Ah. Wenn du klemmt, geht's. Ja, wenn du los kannst, hier kannst du perfekt was reinbauen. Ich hab ja hier schon gefunden. Ja, warte mal. Oh, bitte passt. Passt. Hier ist so eine kleine Noppe. Ja, ja, komm, die Dritte sind ja eigentlich ganz okay. Ja, du brauchst nur was zu legen hätten. So jetzt 6 für Kopf, ne? Ja.
Ja, es geht weiter. Jo. Oh, schön eng. Ja, habe ich. Yes. Krass. Stark. Oh, das ist nicht so bekannt. Ist gut. Oh, geil, ey. Ja, aufregend. Also mit den Friends, okay, das hat es einfach gebracht. Nice. Das ist doch top, Alter. Dafür sind wir doch da. Nice. Oh, ja. Ja, wenn man den Weg wieder einmal gemacht hat, Wieder, aber wieder was für Große oder was? nee. Nur mal kräftig anziehen. Halt. Okay. Oben kommt dann der Stopper ganz gut. Also das fällt alles bewusst wie. Aber so wirklich links drüber, wo ich die ganze Zeit wollte, Hier so. also das geht nicht. Geht nicht Es so weit, ne? geht schon da vorne lang, weil da kannst du wenigstens noch was legen, weil hier geht gar nichts. Ne? Ja. Da hast dann schon einen guten Griff und dann siehst du dann. Ja. Ziehst dich hoch, patsch oben drauf. Okay. Weiter geht's.
richtig geil mit den neuen Haken. Das ist mein Pulmi auch hier. Aber war das Axel? Das Einbauen, glaube ich, nicht. Also der ohne die erste Gear zu fahren, würde der gut machen. Müssen wir mal reingucken.